Schönen guten Morgen, Freunde der Sommerbuchempfehlungen. Was darf im Sommer nicht fehlen? Richtig, ein Liebesroman. Und was kann man nur im Sommer? Sich an den Frühling erinnern. Frühlingserinnerungen von Angela Gede ist ein Liebesroman, der beide Punkte in sich vereint. Imogen ist aufs Land gezogen, weil sie sich eigentlich ihrer Arbeit widmen will. Und zwar ganz in Ruhe, nämlich dem Malen. Anstatt Ruhe und Frieden zu finden, gerät sie in ein ziemliches Gefühlschaos. Und daran ist ihre Nachbarin schuld, Lilly. Wer sich gerne mit einem Liebesroman auf seine Sonnenliege zurückzieht und es mag, wenn es nicht nur um eine Beziehung zwischen zwei Menschen geht oder die Liebe zwischen zwei Menschen, sondern auch um die Liebe zu sich selbst, der sollte einen Blick in Frühlingserinnerungen werfen. Ich wünsche euch einen kreativen Tag und nutzt doch mal die Sommerferien zum Malen. Tschüss!